Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu Need for Speed Heat. Ja, lang ist es her, wo wir die letzte Folge aufgenommen bzw. hochgeladen haben. Tut mir leid für das. Ich muss einfach da halt sagen, dass mir Need for Speed ein bisschen verleidet ist. Also jetzt nicht, weil es nicht geil wäre oder so, gar nicht, aber ich habe momentan eben gar nicht so Lust gehabt auf das Game. Jetzt mittlerweile habe ich schon wieder ein bisschen mehr Bock auf das Game, weil ich es halt wirklich jetzt länger nicht mehr aufgenommen habe und auch länger nicht mehr hochgeladen habe. Darum bin ich da schon ein bisschen gespannt, wie es jetzt weitergeht. Ich würde mal sagen, wir machen einfach mal weiter, wo wir das letzte Mal stehen geblieben sind. Ich glaube, tuningmäßig können wir da nichts machen. Ich mal kurz schauen, nicht Karosserie, aber da auch nicht da, sondern wo ist es da? Leistungstuning. Genau, das ist ja alles schon auf dem Pro Plus/Pro. Jawohl, und da können wir nichts mehr Zusätzliches kaufen. Ich glaube, das ist einfach das Maximale. Genau, wir sind ja mit dem Skyline unterwegs und haben ja noch gesagt, wir gehen dann mal auf einen M4, wenn wir Kohle haben. Ich glaube, auf das sparen wir wahrscheinlich gerade. Ich weiß es gerade gar nicht. Jetzt muss ich schnell überlegen, was würde Sinn machen, was wir als Nächstes machen. Wir könnten einfach mal so eine Kampagnenmission probieren, wobei da sind wir halt schon von der Leistung her relativ schwach. Ja komm, wir gehen doch einfach Tagesrennen machen, mal einfach ein bisschen Geld verdienen. Wir müssen ja zwar eigentlich in der Nacht fahren, dass wir Teile können freischalten können, dass wir wieder Level-Ups können machen. Ja, aber wir machen es jetzt erstmal so, wir gehen mal kurz ein Rennen fahren und dann switchen wir nachher in die Nacht rein. Ich glaube, das ist vernünftig. So, also let's go. Jetzt ist noch ein bisschen dran gewöhnen da. Ich habe auch so lange nicht mehr gespielt. Ich weiß nicht, wenn ich das letzte Mal das Game gespielt habe. Weil ich ja meistens immer ein paar Folgen voraufnehmen. Also ich nehme nie eine Folge auf und ausschneiden und aufladen. Ich tue meistens immer gerade etwa so 3-4 Folgen aufnehmen und dann nachher tue ich das dann schneiden und dann so aufladen. Also nie eigentlich alles nacheinander, sondern immer gerade alles miteinander sozusagen. Hoffe, ihr versteht, was ich meine. Aber wir gehen jetzt mal das Rennen einfach da vorne machen. Und dann nachher sollte das eigentlich mal so weit gut aussehen, dass wir wieder ein bisschen Geld haben auch. Wir verdienen ja recht viel Kohle dabei, wenn wir das Rennen bestehen. Im Schnitt etwa ja 20. Aber wir müssen es halt eben auch gewinnen, weil eben die sind ja alle ein bisschen von der Leistung her ein bisschen stärker. Wobei eben das Skyline ist wahrscheinlich schon recht OP in diesem Game, nehme ich jetzt mal an. Ich weiß es nicht, aber ich nehme es mal an. So, jetzt hat es schon hier hinten und jetzt sollten wir da irgendwo rechts dann. Hallo Polizei! So. Das ist gerade da vorne. Also, dann starten wir da mal das Rennen. Und dann gucken wir mal, was das für ein Rennen ist. Ist mal ein Rundkurs wieder. Reaktion heisst das Rennen. Dann schauen wir mal, ob wir da wirklich eine gute Reaktion haben oder nicht. So. Flambieren wir da mal wieder ein bisschen die Leute. Ah, ist schon ein geiles Auto. Ich freue mich dann mal auf einen M4, wenn wir den einen kaufen können. So. Ups, sorry. Das sind auch zwei BMWs. Huch. Oh mein Gott, was ist denn da für eine Strecke? Einfach Sprünge. Hure viel sogar. Ist geil. Haha. 4 Grad ein bisschen. Also versuchen wir da mal ein bisschen aufzuschliessen auf die Fahrer da vorne. Einen haben wir mal. Da noch ein bisschen Nitro. Oh shit, ah, jetzt soll er bremsen. Na, wird schwierig, die aufzuholen dort vorne. Weil sie sind doch ein bisschen schneller, als ich gedacht habe, obwohl das ja eigentlich die Leistungsdifferenz nicht so wahnsinnig groß ist. Ja, wird schwierig. Wow. Oh, um. Scheiße, ey. Nein, ich verliere irgendwie hure viel Speed. Ah, shit. Jetzt zieht mir auch in jeder Kurve einfach richtig übel raus. Oh, hinter uns BMW. Der Dreier ist das. Der Nitro geben, come on, ein bisschen Speed aufbauen. Jetzt sind wir mal weit geflogen beim Sprung. Sind wir jetzt auch ein bisschen weiter geflogen. Jetzt haben wir mal ein bisschen Speed getroffen, so wie es aussieht. Ah, ich glaube nicht, dass ich sie einhole. Wow, da der Zweier. Oder der Vierer, ich weiß es nicht, ich habe es gar nicht gesehen. Ah, sieht aus wie ein Zweier, echt? Ich weiß es nicht. Ich kann es gar nicht so aus dem Stegreif sagen. Na, shit. Nein, ich glaube, es ein Vierer sogar. Ah, kacke, okay, Zweiter hätten wir können werden, aber ich habe die Kurve gerade ein bisschen versaut. Und darum sind wir jetzt noch Dritter geworden, aber das sollte uns ja eigentlich auch schon recht Geld geben, hoffentlich. Schon schauen. Ja, 16'000, okay. Ja, das ist besser als nichts. Was ist das? Das ist ein Zweier dort hinten, hä? Das war doch ein Zweier gewesen, nicht ein Vierer. So, also, dann würde ich mal sagen, wir switchen in die Nacht rein. Und machen dann mal die Hauptstory weiter. Ich hoffe, es sind keine Rennen, sondern irgendwie sonst so was von der Schmierflucht oder so. Da könnte ich es noch schaffen. Wir können dann natürlich auch so eine Story machen, aber da sind wir auch noch ein bisschen schwächer. Eigentlich müsste ich einfach hure viel Geld machen. Und einen Offroad-Wagen müsste ich noch haben. Gut, ich weiss nicht, ob ich schon einen gekauft habe, das habe ich schon wieder vergessen. Aber einen Driftwagen habe ich, da weiss ich. Ja, komm, wir gehen mal die Kampagnenmission da. Wir fahren mal schnell kurz dorthin, dann switchen wir in die Nacht rein und machen das einmal. Vielleicht haben wir ja Glück und wir schaffen es und sonst muss ich da etwas anderes dann machen. Und mit uns jetzt mal dort hindern. Ein Vorschlag. Ich weiß gar nicht, was der Stand letztes Mal war mit ihr. Sie hat dort den Camaro genommen von ihrem Bruder. Und hat ihn ja komplett Schrott gefahren eigentlich. Und dann haben wir müssen Teile holen, darum können wir auch Offroad jetzt fahren. Ja, das ist, glaub ich, irgendwie so der aktuelle Stand noch, den wir zuletzt hatten. Ah, ist sogar am Tag, die Mission. Kann es sein? Wo ist der Typ nicht, dass er abspringt? Hey. Na, großartig, das hat gerade noch gefehlt. Warte mal. Die Nachrichten, sind die von ihr? Das werden wir gleich erfahren. Ach, scheiß drauf. Du willst deinen Wagen wohl nicht wiederhaben. Ganz genau, Torres. Wir haben dich mit dem Geld gesehen. Wir wissen alles über den Scheiß, den ihr hier abzieht. Du denkst, du kannst uns verarschen? Kannst du nicht. Diese Aktion von neulich Nacht war ein Fehler. Habt ihr euch mal gefragt, wem das Geld gehört hat? Jemandem, der jetzt richtig angepisst ist. Wem? Nicht wem. Wir hören nicht auf sie. Frank Mercer. Er will euch finden und ausschalten lassen. Ach ja? Dann such nächstes Mal einen ruhigeren Treffpunkt aus. Du denkst, deshalb bin ich hier? Ich habe nichts davon gewollt. Es geht zu weit. Er geht zu weit. Irgendjemand muss ihn stoppen. Sollte das nicht dein Job sein? Klar, ich schreibe einen Bericht und was dann? Glaubt ihr, er hat keine anderen Cops auf seiner Seite? Es gibt nichts, was ich tun könnte, aber mit euch wird er nicht gerechnet haben. Okay. Tut uns leid, dass dein Boss so ein Arschloch ist. Aber ich denke, wir halten uns da raus. Danke. Und dein Bruder, wie sieht er das? Hey, wow. Er hat damit nichts zu tun. Gar nichts. Hört zu. Er wird da nicht mit aufhören. Versteht ihr das? Und ich kann ihn nicht ewig zurückhalten. Also müsst ihr handeln, und zwar schnell. Das ist eure einzige Chance. Was machen wir also? Jetzt gerade sollten wir zusehen, dass wir abhauen. Ich schicke euch einen Standort. Was? Wofür? Sie verschieben Ware. Folgt ihnen, dann seht ihr's. Der Rest liegt bei euch. So, okay, das war eine sehr schwierige Mission gewesen. Wir haben sie nur müssen treffen. Okay, ihre Nachricht ist da. Wie es aussieht, liegt der Ort am Und ja, dann machen wir halt jetzt gleich noch ein Rennen, würde ich sagen. Irgendwie ein Sprintrennen wäre recht nice, würde ich jetzt echt noch fühlen. Ist das eins? Das ist ein Rundkurs, aber ein kleiner. Hä? Ja komm, wir machen den noch schnell. Weil ich möchte jetzt nicht noch ein grosses Rennen machen, sondern eher ein kleines, weil wir sind von der Zeit her schon relativ nah bei einer Viertelstunde, weil ich versuche immer ein bisschen die Folge bei einer Viertelstunde zu behalten. Darum machen wir jetzt geschafft jetzt das Rennen da vorne noch. Ist ja nicht so gross. Wahrscheinlich wird es etwa 5 Runden sein. Und wenn es 3 ist, ist auch gut. Und versuchen wir da auch noch mal ein bisschen etwas an Geld rauszuholen. Und dann würde ich mal sagen oder behaupten, wir schauen dann in der nächsten Folge mal noch wegen einem Offroad-Auto schauen, wenn wir noch keins haben. Und dann stimmen wir halt mal das Auto umrüsten. Ich weiss noch nicht genau, was ich mache. Mal gucken. Irgendwie hätte ich aber eher Bock, wieder ein anderes Auto zu kaufen. Ein bisschen Offroad-mäßiges. Aber ich weiß aber auch nicht, wie soll ich sagen, wie schwer der Fokus auf Offroad gelegt ist in dem Game, weil es scheisst mir an, wenn ich ein Offroad-Auto kaufe, viel Geld investiere und dann nachher fahre ich etwa 3-4 Mal und nachher kann ich es nicht mehr brauchen, weil es nachher einfach nicht mehr ein Rennen gibt davon. Wäre ja auch ein bisschen doof. Ist also voll abgekürzt. Huch, sorry, die wollte ich eigentlich nicht in die Bande drücken, aber ist auch gut, da bin ich jetzt weiterhin Vierter, aber ah, die hure Lenkung in dem Game, ich bin einfach immer noch hure unzufrieden mit dem. Ich weiß nicht, aber in jedem Need for Speed Teil durch mir das so. Also seit dem Need for Speed Teil, wo sie da mal rausgehauen haben mit dem Ken Block und so drinnen noch. Ich weiß nicht. Macht's einfach so die Lenkung und so die Steuerung, es ist früher noch viel besser gewesen. Oh. Shit, da wird es schwierig, da noch zu Dritter werden. Ich hoffe, ich kann den irgendwie noch einholen. Aber wenn der nicht gross irgendwie einen Fehler macht, wird das wahrscheinlich unmöglich. Bis, ja, wirklich unmöglich. Ah, scheiße. Ja, jetzt ist es eh vorbei. Voll in die Bande rein. Mann, ich brauche einfach irgendwie ein schnelles Auto. Es ist so mühsam, weil mein Auto immer leicht underrated ist. Ah, es ist eine Runde mehr und die hätten ihn wahrscheinlich gehabt. Scheiße. Egal. Besser als nichts. Wir müssen es immer positiv anschauen. Besser als nichts. Wir haben jetzt wieder ein bisschen Geld bekommen. Und das ist immer schon mal ein gutes Zeichen. Keine Ahnung wie viel, weil ich sehe es nicht. 12'000 wahrscheinlich. Genau. Ja, also besser als nichts. Wir könnten das Rennen nochmal fahren, aber wir würden dann nicht mehr so wahnsinnig viel Geld bekommen. He? Ja. Also, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von Need for Speed Heat. Wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!